Agad! Tulap! God damn it, Unity. Warte mal, warte, warte. Er will das Fass mitnehmen. Ach so. Ey! God damn it! God damn it, Mika, du Arsch! Es war ein Todessprung. Ich seh nix, ich seh nix. Also, ja. Befummelst du mich da? Alter! Sexuelle Belästigung hier! Schieß dir in den Arsch, Junge. Was sie. Schnauze, Siri! Noch gar nix! Okay, das habe ich online sogar gesehen. Schau mal. Schnauze, Siri! Nee, ich kann dich jetzt gar nicht brauchen. Michael Bay Logik. Oh. Hä? Da bist du gleich wieder im Gegner. Soll ich ihn abknallen? Den Lufttänzer? Und er rennt nämlich immer vorbei zuerst. Die treffen die Tür nicht. Was ist das? Nein. Jetzt ist es wirklich griechische Kunst. Yes. Nein, die Arme müssen noch weg. Jetzt ist es griechische Kunst. Du kommst rüber. So wenige Ägypter kommen in die Tempel. Jo! Fuck you. Fuck! Ah, fuck. Ah! Gib mir Level! Ups. Hallo, ich will eigentlich nur sterben, Alter. Ja, es ist aber alles so schmerzhaft. God damn it! Ich hab einfach Angst vor Feuer. Oh, Scheiße, ich hab Angst vor Feuer. Ah! Wait a minute. Okay. So basically, what I was thinking of was, oh fuck, I can't believe you've done this. I stick to... Ah! Chat! Au! Fatality. Ja!